scheiß Wetter. Ha? Das ist so schwer. Ja, stimmt, ich vergesse die ganze Zeit. Hey. Charlie! Genauso unterscheidest du einen unehrlichen Menschen von einem aufrichtigen. Wenn eine Person nicht nur auf ihren eigenen... Versteckte 2010 ein 8 Millionen Dollar Schatz. Sweet, oh, das ist alles. Ich weiß nicht, was die da machen, gell? Ey! Bubu! Also ich habe das Gefühl, die Motivation ist jetzt auch nicht so. Sag mal! Nein! Alles gut.